Das Gedicht heißt, es ist eine Art Vorhaltung. Du bist so streng zu den Dingen, den Worten, so unerbittlich genau und ohne Lachsheit. Das mag ich an dir. Denn all deine Strenge, sie ist ja nichts weiter als Liebe und Sehnsucht und Sanftmut. Das mag ich noch mehr. Das war das Einzige, was ich vorlesen konnte, ohne in Tränen auszubrechen. Das war das Einzige, was ich vorlesen. Das war das Einzige, was ich vorlesen. Vielen Dank.